I think I have to hurry a bit to get the bus. Oh, sorry. The flags will be a surprise for Eva and Johannes. Don't tell him. Ja, witzig. You go fishing? Jo. Was machen wir, Johannes? Hm? Was machen wir? Feuer machen. Alright, now this is pretty funny. I'm exactly in the opposite side of the bay now. So this is Porto Rafti and I'm exactly in the opposite. And here is the bar with the Wi-Fi I'm connected to. So my Wi-Fi booster on board is reaching really, really far. And this is a very good hotspot actually, so I can watch movies. Thank you so much. You all live here? You all from here? Yeah. Thank you so much, guys. Efkaresti para poli. Can you tell us your name? Yeah. In the YouTube channel. Yeah, thank you. Thank you. Nice tricks with the bike, man. Goodbye. Ciao. Look at this. Oh yeah. Da vorne beim Schild zum Beispiel ist gut. Der kleine Fischer kommt auch noch und legt sie auch da dazu. Wo denn? In der geschützte? Da müssen wir erst bezahlen. Ach, da ist eine geschützte Bucht, da muss man bezahlen. Der Motorbootfahrer, der kann sich das leisten. Der fährt in die geschützte Bucht und zahlt gern. Na, da muss man zahlen. Da muss man zahlen. Also so weit hoch. Du gehst mir nach. Ich habe gut dran gedacht, dass ich die Kletterschuhe kann. Super, was das macht.
hinten ist eine Burg. Selbst neben Ja. Windy. Na bloß ganz schön her da, ja. Und so ausgeschossen. Und dann hat er ausgeschossen. Papa? Da ist die Tür. Clown. Ja, bevor man so irgendwo probieren. Ja, die kosten halt einfach auch gleich wieder ein paar 100 Euro, diese Dinge. So, auf die Garantie, dass uns jetzt das ganze Wasser entgegenspritzt, schalten mal bitte. Mach ich das jetzt? Ja gut, schalten wir schnell. Oh. Diesmal ist der Motor. Okay, schalt wieder aus bitte. Wenn du druckst, müsste der was gehen. Nein, wenn ich loslasse, müsste das Okay. gehen. Weil so macht er das. Wenn so viel Druck auf der Leitung ist, dass sie der eine druckt, dann schaltet er aus. Ja. Und jetzt kann es höchstens noch sein, dass der Schalter da hier ist. Das war jetzt noch die andere Möglichkeit. Das heißt, wir müssen das irgendwie überbrücken. Und zwar da unten, wie überbrücken wir das jetzt? Indem wir da irgendwie einstecken irgendwas. Oh je. Schalt mal ganz kurz. Oder ja genau, schalt mal ein. Das! Was? Also liegt am Schalter. Okay. Ja, Was? es liegt am Schalter. Weil du da jetzt einen Schraubenzieher aufgelegt hast, haben wir die Sache nicht verrätselt. Ja, weil ich jetzt den Schalter einfach überbrückt habe. Der Schalter da drin lässt der zu, dass der Stromkreislauf vollständig ist. Und jetzt habe ich das heraushalb gemacht. Und genau. Und jetzt habe ich gesehen, dass es an dem liegt und nicht am Motor. Genau, also ist das Teil, das kaputt ist. Ja. Das, was wir jetzt machen, ist einfach den auseinanderbauen und wieder zusammenbauen. Und schauen, was da Du drin musst ist. einkriegen. Nein, dann muss ich da jetzt aufschrauben. Oder? Na, weil da die Nierten drin sind. Jetzt messen wir mal durch. Vielleicht ergibt es ja ein ganz anderes Ergebnis. Was stehst Das hat du? sich schon mal gut gehört. Ah, ja, das geht. Und jetzt müsst ihr da aufhören. Jetzt wieder eingehen. Hoho, das ist natürlich interessant. Das heißt, er geht. Ja, wenn er jetzt wieder geht, dann ist es wieder ein. Können wir einen ummachen da? Na, jetzt hör bloß auf. Nicht. Den ummachen. Wo gehst du denn jetzt hin? Zum Baden? Cool. Wie warm ist das Wasser? Kalt. Ich glaube auch. Und den Schnorchel wirst du brauchen wahrscheinlich, oder? Und was hast du Neues dabei? Das ist eine Luftmatratze. Ja. Aha. Wie eingefallen. Hast du schon mal eingelangt ins Wasser? Das machen wir mal vielleicht. Du merkst, dass es nicht kalt Das ist. ist nur dir. Aber mir macht das nicht. Dir macht das nichts. Ja, das bin ich ja gespannt, wie du das dann machen wirst. Wo Steck ich mal nicht das- gehe, dann kannst du das sein. Ich will das jetzt noch zusammenbauen auf jeden Fall wieder, weil das offen lassen, das mache ich nicht. Jetzt bauen wir es einfach ein. Lass uns gehen.
Wir wenn das in dem Wasser und wieder geht. 1, wieder. Aber im Grunde relativ simpel. Eigentlich ist es nichts Tragisches, es ist nur diese Technik, So ist das. die halt. Und dann kommt da der Deckel da drauf. Dann haben wir das da wieder drauf. Seil, du kannst einmal mal binden. Schau mal ein. Also, geht wieder. Perfekt. Ist Repariert. ausgeklappt. Dreh nochmal auf. Gut, wieder zu. Perfekt. Mission erfüllt. Keiner weiß, warum es wieder geht. Genau, da gibt es nur noch. Super. Johannes, Anker auf. Gut. Ganz gut. Achtung, gleich, stopp. Stopp. Super gemacht, Johannes. Ganz gut. High five. Hinten irgendwo eine kleine Insel, wo wir parken. Da hinten draußen ist irgendwo eine Insel, wo wir parken. Hinter. Na, ganz draußen, die sieht man jetzt noch nicht. Was, das ist dann gut, wenn die auch nass werden, dann wärmt sie das Nasse auch auf. Wir haben die Fische da. So, finally we are sailing. And we're sailing with the family again. First we wanted to go yesterday, but yesterday was it was foggy and not really nice, and it was 4 before, which would have been perfect, but not for the first day sailing with the family. This is 1 before right now, and it's coming almost from front, which is no problem because we just sailing upwind with no waves at all. We are sailing from Porto Rafti to Evian. It will be about 15 nautical miles. Maybe the wind increases a bit, and we arrive late in the afternoon. So nice and chilled sail today with the family. First time, really good. And it's a really nice view right now to the islands. News of the world, Reader's Digest, Popular Mechanics, Blue Boy and 17, Soldier of Fortune, Circus and Cream, Harper's Bazaar, Town and Country, GQ and Barron's Weekly. Saw you thinking the rag of the rag.
Was ist das, wenn wir in so einer Bucht sind, wo keine Häuser sind? Vor Internet. Richtig. Das hast du dir gut gemerkt. Aber ruhig. Ja. Sollen wir doch lieber in der Stadt fahren? Ja. Next time we're gonna explore our little paradise island of Zero. Magic jellyfish on the beach, dragons in the wood. We're building a shelter out of stuff from the beach and sailing further into the Gulf of Petalischen.